Hallo liebe Leute, willkommen zu einem neuen Video von mir. Wir werden jetzt auf Mero's neuen Song reagieren. Auf den letzten Song von Mero, beziehungsweise sein Comeback, Bogota, haben wir reagiert. Muss ich sagen, hat mir wirklich sehr gefallen. Es war Flow drin, es war ein klassischer... Es war halt ein klassischer Mero-Song, ne? Also, hab ich wirklich sehr gefeiert. Ob der heutige Song uns gefallen wird, das werden wir jetzt sehen. Und wie immer Leute, bis zum Ende warten, denn am Ende gibt es nochmal einen witzigen Endclip. Hier haben wir's, Mero ohne dich. Hören wir rein. Okay, bevor es anfängt, man kann schon mal sagen, es ist ein gefühlvoller Song. Das hat man auch so ein bisschen auf Insta gesehen gehabt. Es, denke ich mal, geht mehr in diese emotionale, gefühlvolle Schiene rein. Ich war schon wieder ganz allein durch meine Gegend. Du fehlst mir als Beifahrerin. Ich fahre wieder durch die Gegend und sie fehlt ihm also als Beifahrerin. Süß ist eine süße Vorstellung und eine süße Lein. Und wieso krieg ich dich nicht was aus meinem Schienen? Oh. Wartet. Und wieso krieg ich dich nicht was aus meinem Schienen? Hm. Denkt ihr, das ist nur für das Video? Oder denkt ihr, es ist wirklich seine Freundin? Oder Frau? Man weiß es nicht. Und wenn ich ohne dich macht alles ein. Komm, sag mir bitte noch einmal, lass ich dir fehlen. Durch diese Liebe werde ich blind. Aber ich... Durch diese Liebe werde ich blind. Okay, ich denke mal, seine Freundin würde jetzt nicht so zeigen, deswegen, dass es nicht so seine Freundin ist. Aber Liebe kann wirklich blind machen. Also, liebe Leute, passt immer auf, wen ihr liebt. Pass auf, wen du liebst, wie es Uwe mal gesagt hat. Und natürlich immer um seine Frau oder um den Geliebten kämpfen. Aber lasst es nie bis dahin kommen. Ich wollte gerade sagen, denkt ihr, der Song wird weiter so langsam und gefühlt verbleiben? Oder denkt ihr, es kommt noch ein Mermi-Flow? Es kommt noch ein Mermi-Flow. Okay, also er hat es halt wirklich verkackt. Und sie verzeiht ihm halt nicht und bleibt stur und ist hartnäckig. Das kennen vielleicht manche von euch. Okay, dann würde ich sagen, entweder du versuchst ihr Herz wirklich zu gewinnen, wie ein Gentleman. Oder, also zu spammen und so, das ist, finde ich, ein bisschen zu kindisch. Aber ich würde nicht ihr ein bisschen Blumen kaufen, mich entschuldigen, den liebevollen Mero machen. Das Leben ist wirklich zu kurz. Tut mir leid, dass ich wieder die ganze Zeit stoppe. Das Leben ist wirklich zu kurz, Leute. Genießt es, vor allem diese Corona-Zeit. Wir haben alle irgendwelche Probleme. Aber einige Menschen sind halt schon leider weint nicht mehr unter uns. Deswegen leben ist zu kurz, um Zeit für unnötige Sachen zu verschwenden. Ich muss auch sagen, Refrain ist wirklich sehr schön gemacht. Und der Beat, ich liebe den Beat. Der Beat ist so eine Mischung aus gefühlvoll, langsam, aber auch gleichzeitig hat er einen Flow drin. Sehr schön. Und wieso kriege ich dich nicht raus aus meinem Schild? Und wenn ohne dich macht alles geil. Komm, sag mir bitte noch einmal, dass ich dir fehle. Durch diese Liebe werde ich blind. Aber ich weiß gar nicht, ob ich dir überhaupt noch lebe. Das ist der Blick, der hat auch krasse türkische Augen. Die haben halt dieselben Augen, Bro. Das ist der Blick. Der Hundeblick. Kannst du mir wirklich widerstehen? Bitte, bitte, bitte komm zurück. Dieser Blick ist das. Will ich mehr ohne dich sein? Krieg mein Kopf nicht. Krieg mein Kopf nicht mehr frei. Hm. Er ist halt wirklich verliebt in sie, ne? Mero. Wenn du einen Beziehungsratgeber brauchst, slide in meine DMs. Bro, wir können telefonieren, solange du willst. Schaff mal schon. Ich schreib mit seiner Freundin. Also mit der Freundin von seiner Ex-Freundin oder Beziehungsfreundin. Nicht, dass ihr das falsch versteht, ne? Du musst wieder glücklich werden, weil das wollen beide Herzen. Wolle nie wieder Schmerzen gehen mit dir bis unter die Erde. Steig ein und lass wieder rumfahren. Meine Welt ist bunt mit dir bunter. Komm von dem Trip nicht mehr runter, aber du weißt, dass ich dafür ein Grund habe. Okay, das war schön. Das war schön, dass mit diesem Allo, was nochmal extra aufgenommen wurde, reingesetzt wurde. Das war schön. Und der Song ist tatsächlich auch nicht so kurz, ne? Wir sind jetzt bei 2.19 Uhr. Wir haben noch eine Minute Zeit. Das heißt, wir haben so zweimal schon in der Freude gehört. Es kommt nochmal ein dritter Part. Okay? Ein richtiger Merlin-Flow. Gökkanabe hat richtig geballert. Und betrachten wir uns die Outfits von Merlin auch nochmal, ne? Ich gehe auch manchmal hier auf die Outfits ein. Muss ich sagen, so styletechnisch, steigt es langsam, ne? Also es ist ein schlichtes Palm Angels. Okay, klar steht da Palm Angels drauf. Es sind normale Air Force. Keine Logopäters, keine ausgefallenen Flip-Line-Sachen oder so. Alles im Rahmen. Wird. Und das Video ist auch sehr schön gemacht. Also diese Mischung aus Feuer, Regen, gefühlvolle Blicke und so. Es gibt einen guten Vibe tatsächlich rein. Also finde ich sehr schön. Ja, das war Mero ohne dich. Also hat mir wirklich sehr gefallen. War eine Mischung aus dem liebevollen, gefühlvollen Mero. Aber es war halt ein Merlin-Flow drin. Hat mir sehr gefallen. War wirklich schön. Und tatsächlich einer seiner stärkeren Songs, finde ich. Geht in ein bisschen eine andere Schiene. Schön. Hat dir das Song bzw. meine Reaction gefallen, dann würde ich mich über einen Daumen nach oben freuen. Und wenn du noch kein Abonnent bist, dann abonniere einfach den Kanal und aktiviere die Glocke, damit du nichts mehr verpasst. Hier ist noch ein anderes Video verlinkt. Das kannst du dir nochmal anschauen. Und dann würde ich sagen, wir sehen uns im nächsten Video wieder, Leute. Ciao.